Musik Massentierhaltung, ein Gedicht von Green World Facts TV Vorgetragen von Green World Facts TV Schweine eng eingefärscht, im Stall das Leid nun herrscht Zur Schlachtbank werden sie schon bald geführt Das Tier im Leben keine Freude hat gespürt Ohren, Schwänze, Schnärbel sind gestützt Der Mensch die Tiere nur als Sklaven nutzt Sie dürfen sich gegenseitig nicht verletzen Kaum können sie sich hinsetzen Knapp 0,75 Quadratmeter ist pro Schwein vorgesehen Das Sonnenlicht haben sie nie gesehen Ihr Leben ist hier sehr kurz, dem Menschen ist das Schnurz Das Ende dann gekommen ist, der Mensch jeden Tag ein Schnitzel frisst Das Fleisch wird billig angeboten, die Massentierhaltung, die gehört verboten Ja, Tischen 7 war jetzt eng eingefärscht Massentierhaltung, ein Gedicht von mir, in welchem ich über die Haltung von Schweinen, Rindern und Hühnern informiere Tiertiere werden in Deutschland unter katastrophalen Bedingungen gehalten Nur damit du im Supermarkt jeden Tag ein billiges Stück Fleisch kaufen kannst Vielleicht an Weihnachten mal auf Fleisch verzichten Oder zum teureren Fleisch greifen Auch musst du nicht jeden Tag Fleisch essen Zweimal die Woche reicht völlig aus Morgen in Tischen 8 wird es wieder tierisch gut Also lasst ein Like da und bis morgen seismisch gut 20 21 21 21 22 22 23 23 23 21